Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Wieder mal mit etwas anderem. Und zwar haben wir hier das PS3 exklusive The Last of Us von den Uncharted-Macher. Das letzte grosse Game für PS3 sozusagen. Das soll am 13. Juni rauskommen, genau. Gibt es in verschiedenen noch ein bisschen Spezialversionen und so. Aber wir schauen uns jetzt gerade mal die Demo an. Die Demo für die, die das letzte Gears of... Nein, nicht Gears of War. God of War, sorry. Für die, die das letzte God of War gekauft haben. Dort kann man jetzt eine Woche, seit heute, eben Woche ändern, als alle anderen aufs Demo zugreifen. Ja, was ist schon eine Woche? Aber ich habe nicht mögen warten wie so oft und darum schauen wir uns doch jetzt mal schnell zusammen die Demo ein bisschen an. Ich weiss noch nicht genau, ob ich da irgendwie eine Art Let's Play soll daraus machen soll. Da ist jetzt auch mal ein erster Blick drauf. Mal ein bisschen die Stimmung genießen im Hintergrund. Hier ist auf jeden Fall schönes Wetter. Also jetzt kann man hier verschiedene Sachen sich anschauen, das Zeug bestellen und so. Aber wir legen gerade mal los. Normal ist eh gut, ich habe keinen Plan. Spiele es jetzt das erste Mal hier, zusammen mit euch sozusagen. Bin extrem gespannt, weil man so viel Positives gehört. Was ist, wenn's stimmt? Was dann, Joel? Wir haben es so weit geschafft. Bringen wir es zu Ende. Muss ich dich dran erinnern, was da draußen ist? Ich verstehe. Okay, die deutschen Sprecher. Ja. Hier lang. Wenn wir durchs Zentrum gehen, sind wir bei Sonnenaufgang beim Rathaus. Hoffentlich. Sieht gut aus. Regentropfen im Wasser, stylisch. Wasser bewegt sich nicht gross, wenn du durchlatscht, aber das spielt ja nicht so eine Rolle. Schön ist es allemal. Sehr stimmungsvoll. Okay, mit X kann ich da einfach drüber klettern, scheinbar, jawohl. Oh, okay. Meine Güte. So sehen die Häuser also vom Namen aus. Sie sind so groß. Was ist hier passiert? Die Bereiche um die Quarantänezonen wurden heftig bombardiert. Man wollte so viele Infizierte wie möglich töten. Hat geklappt. Für kurze Zeit. Sieht gut aus. Was jetzt einfach halt ist, die letzten paar Games habe ich schon auf dem PC gespielt und ich freue mich dermaßen auf die neue Konsolengeneration, weil nur schon durch die schärferen Texturen wird dann vieles so noch einmal besser aussehen. Was war das jetzt? Tess, hörst du das? Ja. Klang aber, als wär's weit weg. Mist. Aber ich wollte jetzt nicht die Stimmung zerstören. Sind wir sicher? Vorerst. Na los. Mann, ganz schön tief. Ja, ich wollte mal schnell schauen, ob man da irgendwie abseits vom Weg auch irgendetwas finden kann. Aha. Hier drüben. Ah, hier kann man dann runterklettern, oder was ist jetzt da gemeint mit dem? Jetzt ist es plötzlich auch da, cool. Also ja, die Steuerung macht Sinn. Wow. Das hat jetzt auch recht mit hier drüben gemeint. Sound ist Hammer. Da scheinbar niemand einen Plan hat und ich sowieso nicht, ziehe ich jetzt einfach mal hier rein. Hey, Tess! Wow. Schöne Schatten. Cool gemacht. Oh, schöne Farben so. Oh, die Blätter bewegen sich sogar ein bisschen. Nice one. Und ich kann sogar die Taschenlampe aktiviert haben und zielen. Cool. Schnell schauen, was können wir da machen. Er wurde zerfetzt. Ja. Die Leiche ist noch frisch. Ist das schlecht? Ja, vielleicht. Trödeln wir nicht rum. So gut. Ist das schlecht? Eigentlich schon, wenn man es so anschauen. Die Steuerung ist sehr, sehr angenehm. Wie im Uncharted auch schon. Fühlt sich sehr flüssig an. Jetzt kann man da etwas einsammeln, oder was? Ah, schau jetzt, ja. Zeug zum Waffen verbessern, das ist cool. Da kann jetzt nie so einfach aufhüpfen. Spasseshalber ein bisschen rumgumpen. Schon immer stylisch, wenn Gebäude so ein bisschen schräg sind. Feldeinsatzprotokoll. Wow. Wow. Okay, negativer Kontakt bei LZ. Bewege Patrouille nach Westen Richtung Zentrum. Negativer Kontakt. Scheiß negativer Kontakt. Soldat Atwater meldet sich Kontakt, Geräuschekontakt. Cordyceps Infizierte, zweites Stadium bei eingestürztem Bürogebäude unterwegs für Untersuchung. Whatever, ich denke. Er hat's wohl beim Warten auf Verstärkung erwischt. Ich denke, das passt schon, was da abgeht. Gott, verdammt. Klicker. Oh Mann. Das ist, glaube ich, der, der explodiert, oder? Sicher. So sieht jahrelang Halleluja, Mann. Das heißt, sie sind blind? So gut wie. Sie nutzen Geräusche. Fledermäuse? Genau. Wenn du Klicken hörst, versteck dich. So orten sie dich. Was, wenn du ein Klicken hörst, versteck dich. Ja, dann könnt ihr jetzt 37 Mal roten, was als nächstes wird passieren. Sieht so aus, als würde gleich alles einstürzen. Nehmen wir doch hier noch mit, was wir brauchen können. Schau, da hinten, sorry. Kopf runter. Jetzt ist die Frage, ob da irgendjemand so ein Klicker ist. Nichts passiert. Okay. Alles ist total okay. Ma, richtig lieb gemacht. Happy Anniversary. Da kann man also alles so Material zusammensammeln, eigentlich wie im Dead Space. Jetzt können wir auch zur Tür rein, wenn sie da alle so warten. Wirklich, wirklich gute Atmosphäre, muss ich sagen. Oh, das ist jetzt, oh, das ist laut gewesen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ich drücke wie ein Wilder. Haha, sehr geil, sehr geil. So ist aber richtig. Danke für die Hilfe sozusagen. Der Koop-Partnerin. Danke. Bist du okay? Aber ja, eben, die deutschen Sprecher. Ja, noch nicht ganz überzeugt. He? Okay. Okay, die Kreuz rauf. Reis. Alright. Das sollte ich herbringen. Scheiße! Oh, das war heftig. Was kann ich da nur das auswählen? Und jetzt drauf bleiben, ja, okay. Und dann dauert das eine Zeit lang und jetzt bin ich verarztet. Oder habe ich es jetzt verpeilt? Jetzt habe ich zu früh losgelassen. Okay. Jetzt ist gut, aha. Ja, das ist eigentlich noch gut gemacht. Die Frage ist, ob ich ihn jetzt gerade nachher will oder noch schnell da vorne ein bisschen schauen soll. Sie scheinen hier gut allein zurechtzukommen. Stylisch, wie sich hier das Wasser ansammelt und so. Ganz, ganz, ganz gut gemacht. Wow. Stellt euch eben vor, was jetzt schon gleich in einem Jahr auf den neuen Konsolen wird möglich sein. Hammer. Ja. Hier, verarzte dich. Hey, das ist cool, danke, ja, voll. Edel. Ja. Tutorial, whatever. Das Rezept irgendwie, das spielt jetzt auch nicht so eine Rolle im Jahr. Ah, sie läuft auch nicht durch, cool. Ah, jetzt habe ich hier Messer aufgenommen. Okay, das sind eigentlich wie Dietriche. Sozusagen. Ein bisschen geduckt bewegen. Ah, da kann ich viel Material abgreifen, ja. Das hat sich richtig gelohnt. Aha, und da würde man dann von außen reinspienzeln, um zu sehen, was es hier zu holen gibt. Gute Sache. Ich glaube, das war es schon etwa fast gewesen. Da haben wir auch noch etwas. Ziegel, Flaschen. Jetzt kann da einfach einer anziegeln. Okay. Ja, das passt. Flaschen ruggelt runter. Auch ist schön. Physik, ja. Beeilen wir uns mal, dass wir rauskommen zu den anderen jetzt. Oh. Machen wir das Irgendetwas gehört. Oh Mann. Offensichtlich kann man durch den alle drüber. Okay, leider nicht drin. Da oben. Scheiße. Was heisst Scheiße? Mal sehen, ob's da weitergeht. Ja, hoffentlich auch. Klassische Räuberleiter hilft eigentlich immer an so einem Ort. Ladies first. Sicher. Komm schon, Ellie. Gut, Kleine, du bist Ellie dran. heisst sie, ja. Ja, genau. Los, komm. Ja, je nachdem ist es halt auch wieder ein Game, wo man sich sicher ein bisschen drauf einlassen muss. Komm, Großer. Na los. Und wenn dann die Story stimmungsvoll gemacht ist und man auch eine gewisse Bindung zu den Charakteren entwickelt, könnte das dann sehr unterhaltsam werden, wie ein gutes Buch eigentlich. Los, los. Und da kann ich jetzt nicht einfach abschießen. Nein, weil dann errege ich die Aufmerksamkeit von noch weiteren. Das ist, glaube ich, auch eine Gefahr, ja. Späßel. Ja, genau, das ist immer eine schöne. Ablenkung, sauber. Schön gemacht. Jetzt wuselt der dort ein bisschen rum. Ich gehe noch einmal schnell zurück. Wo ich ja gemeint habe, da liegen noch ein paar schöne Sachen rum. Jetzt ist einfach die Frage, ob ich da irgendwie hinterrücks nachher mit dem Messer fertig machen kann. Irgendetwas in dieser Richtung. Oder ob ich Knarre muss brauchen. Ich bin auf jeden Fall vorsichtig, ihr seht. Sneak Master. Ah, da vorne ist der Bastard. Kann ich jetzt dem da auch anschiessen? Oder einfach so gegen vorne schiessen, hä? Zack. Schau, dummes Stück. Nein, nein, jetzt bin ich Spuk gsi. Jetzt bin ich Spuk gsi. Also, man muss auf jeden Fall ganz sofort drücken, hä? Sonst wird man hier runtergekneift. Also, schau, jetzt gehe ich das schnell probieren, ob ich den mit dem Messer runterrötzen kann. Das Licht mal löschen. So. Jetzt. Hinge und grad das Messer. Ja, das geht prima so, oder? Ja. Hey, das finde ich ganz cool, dass man es so machen kann. Das ist chillig. Jetzt wissen wir ja von vorhin noch, dass es hier hinten eigentlich nichts Cooles hat. Oh nein, was geht ab? Was ist jetzt los gewesen? Hat sie nicht nach Hilfe gemögt? Einfach auch zum Aufklettern oder so. Auch. Da ist ja scheinbar alles voll. Ja. Das ist gut gemacht. Das ist wirklich gut gemacht. Während wir jetzt doch ein bisschen den Mond noch in Augenschein nehmen, muss ich schnell einen Schluck trinken. Schön, ja. Der Donner bringt auch das Pad zum Vibrieren. Gut gemacht. Gut gemacht. Jetzt können wir dort chillig drüber latschen. Jawohl, sauber raufklettern, sicher. Hier geht's rüber. Jawohl, hier geht's rüber. Ich glaub, das war's. War was? Ellie, alles klar? Bis auf die volle Hose. Was, hast du die Hose gemacht? Alles klar. Oh nein, sorry. Natürlich auch nicht mit Waffen auf Leute zielen. Und vor allem nicht auf. Moment. Das kann ich so machen. Oh, schön, ja. Es war gar nicht laut gewesen. Bitte, die Es Damen. ist gar nicht laut gewesen jetzt. Komm. Ja, also kann ich noch zuboxen, okay, cool, ja. So lernt man immer noch etwas dazu. Die Treppe ist dicht. Ja, da gehe ich mit der Treppe. Ja. Gehen wir raus halt. Das ist verrückt. Spannend gemacht. Nicht nach unten schauen. Was? Machst du Witze? Sie ist ja hier die Schauspielerin, das Mädchen. Das ist schon noch gut. Und so das Motion Capturing. Motion Capturing. Motion Capturing. Zum Anfertigen, Select drücken. Was können wir jetzt hier anfertigen? Aha, Messer, ja, okay. Yeah, whatever. Da scheint man einiges können mitzunehmen und so. Wow! Run, run, run. Komm schon, Ellie. Weißt du, die lösen sich ganz schön Zeit. Die lösen sich ganz schön Zeit. Muss nicht runterschauen. Alles okay. Wir müssen da durch. Okay, da kann ich nicht mit der Knarre nehmen herziehen oder so. Jetzt schon. Die Frage ist, ob ich so irgendwelche Aufmerksamkeit erregen. Ah, das interessiert kein Mensch, hä? Jawohl, nachladen, wenn man die Waffe nicht zielt, das ist gut, das muss ich mir merken. Ich höre irgendetwas. Schau da. Etwas zum Auflesen, hä? Ein Stick. Also, jetzt kann ich die modifizieren, genau. Mache ich das jetzt einfach mal. So muss ich einfach auf X bleiben, cool. Ja. Und jetzt habe ich da irgendetwas zum Schlagen, hä? Ja, genau, cool. Zum Ausrüsten gedrückt halten. Nein, nein, das sollte ja nicht. Anna, Ich sehe mir das an. Ja, das ist gut. Kann ich mal vorausgehen und ein bisschen sondieren. Kann ich da runterjumpen? Ja. Okay. Ui, nein. Jetzt muss ich da mal ein bisschen leislich vorwärts ziehen. Dort ist einer, hä? Hier hinten höre ich auch einen. Was? Was? Oh. Da. Ui, ui. Shit, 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 shit. Ui, shit, shit. Ich hab keine Blasen. Was machen? Ach du Heilige. Oh nein, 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 nein. Ah, das ist jetzt nicht gut gewesen. Oh, shit, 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 shit. Das ist nicht gut gewesen. Das ist wirklich nicht gut gewesen. Nein, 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 nein. Ich drücke wie ein Wilder. Ich drücke wie ein Wilder. Come on, come on. Oh, yeah. Und jetzt noch hinter mir. Nein. Ist das echt schön, schön. Ja, da kommen noch dünne Moves. Okay, ihr seht, ich habe es eigentlich jetzt völlig verkackt, aber zum Glück ist nichts wirklich Schlimmes passiert. Oh, dort hinten ist noch einer. Oh. Schön Timing, schön Timing. So, also. Spannend gewesen. Nur noch 2 Schüsse. Okay, ihr könnt kommen. Nur noch 2 Schüsse. Wie geht das jetzt schon wieder? Mit R1, genau. Gar nicht schlecht, Joel. Das heisst doch gar nicht schlecht. Hey. Verschwinden wir von Ich hier. habe alles kaputt gemacht, was ich kann. Meinen Schläger habe ich auch nicht mehr. Ja, nein, es ist voll ein gutes Game. Es ist cool. Ich bin gespannt auf die Demo. Ich bin gespannt gewesen. Warum hast du nie Warte schnell. Angst? Wo hast du das denn her? Dann sag mir, wovor. Muss ich dich dran erinnern, was da draußen ist? Es gab mal jemanden, der mir wirklich sehr wichtig war, weißt du. Und in dieser Welt bringt dir so ein Scheiß nur eins ein. Du gehst drauf. Ich muss etwas aus der Stadt schmuggeln. Das darf doch nicht wahr Sie sein. ist bloß Ware, Joel. Woher kennst du sie? Einfache Ausrüstung. Und dann bin ich wieder weg. Schätze, das hat wohl was mit dem Mädchen zu tun. Es hat sogar nur mit dem Mädchen zu tun. Draußen kann es nicht schlimmer sein. Oder? Scheiße, verdammt! Fuck! Abscheuliche Menschen, Joel. Und zwar schon echt lange Zeit. Wir sind Überlebende. Das ist die Chance. Es ist vorbei, Tess! Wovor hast du solche Angst? Du bewegst dich hier auf verdammt dünnem Eis. Was machen wir? Muss bei dir jeder Schuss sitzen. Nein, weißt du, Kleine, ich glaube, nichts passiert ohne einen Grund. Nein, nicht! Wir müssen das nicht tun. Das weißt du, ja. Nach allem, was wir durchgemacht haben? Alles, was ich getan habe. Das kann nicht umsonst gewesen sein. Ganz cool. Das wird wirklich ganz cool. Jetzt seht ihr hier noch die E-Mail-Adresse. Keine Ahnung, wieso das jetzt kommt. Ja, vielleicht muss ich es auch rausschneiden, jetzt das letzte Video. Ich lade es dann mal auf und schaue. Das werdet ihr jetzt sehen. Wenn ihr es gesehen habt, ist gut. Inzwischen auch nicht. Ich melde mich jetzt hier nicht an. Ich bin nämlich fertig. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ich werde, ja, wenn das Feedback vorhanden ist, vermutlich gerne ein Let's Play machen, weil es wird noch ein recht gutes Game, das ich sowieso wieder durchspielen. Jetzt im Sommer läuft ja eh nicht so viel gamemässig und dann wäre es vielleicht noch etwas. Lasst mich es wissen. Hoffe, es hat euch gefallen. Schönen Abend, schönen Tag, wenn ihr so immer schaut. Macht's gut, ciao zusammen.